Isch nìt e chli gfährlich? Ja, isch scho gfährlich da. Ja, wàs wàttsch denn da? Ja, ich wott efach Bulle go schlànge. Schuss Anzeigen wegen diesen Hurensöhnen. Grüezi miteinander, herzlich willkommen zu einer Special 1. Mai-Ausgabe von Spridey Fox. Ich habe heute einen lässigen Job. Ich habe den Wasserwerfer gefasst, der heute in Rot ist und leider kein Wasser drin hat. Scheiße. Aber es ist, wie es ist. He? Wir sind da im berüchtigten Langstrasser Rodeo Drive Quartier. Bis jetzt scheint es noch ruhig zu sein. Noch nicht viel Gewalt. Ey, hure scheiß Bulle, Mann. Scheiß Oh nein. Bulle! Ey, scheiß Wasser Bulle, an, Mann. Wasser an! Scheiß auf Schaffen, Mann. Das sind Tag der linksradikale Arbeit, Mann. Chaoten. Geht heim! Ja, das ist der Marco Cortesi, ist der Sterben Polizei. Sie. Ist der Polizei hat die Situation komplett unter Kontrolle. Die Delinquenten sind junge Wilde. Nur wenige Name von Sachbeschädigungen. Spreiti Da ist der bekannteste Linksautonome, der Chris Maradona. Stirb! Sobald wir ihn Stirb! unter Kontrolle haben. Fertig. Oh. Komm ihm. Dami nochmal! Polizeigewalt, ey! Hey, gang Ja, weg! also, die Polizei Zürich kann sich keinen Vorwurf machen, dass wir unnötig Gewalt aufgewendet haben. Wir haben da deeskalierend, sind wir da vorgegangen. Oh. Einige Demonstranten sind überfahren worden, aber die sind im normalen 1. Mai. Wir müssen dazu vielleicht noch sagen, wir tun das überhaupt nicht gut heißen, die Krawall. Das ist natürlich reine Parodie, was wir da bieten. Aber das GTA bietet sich natürlich regelrecht an, um so einen Scheissdreck einmal da nachzustellen. Oh. Das ist jetzt aber fies, ich habe meine eigenen Leute gegen mich. Deine eigenen Leute. Das ist jetzt aber ein bisschen unfair. Das ist sicher Kantonspolizei. Das Konkurrenzverhalten. Oh yeah. Wegbombet. Ja. So, jetzt stell ich mich euch. So, kommt mit den Füßen. Jetzt könnt ihr mal Bullen schlagen. Komm, du kannst ja nur eine siebte Anzeige haben wegen diesen Hurensöhnen. Oh, So, schön gewesen, Jungs. Schön. Hey. Bis zum Tod. Bis zum Tod, Stadtpolizei. Zürich! Ja gut, dann tue ich halt mal die Seiten wechseln. So, Da so. alle gegen mich sind. Aha. Dann ich auf die Sprite-Fuck-Seite, wobei da ist ja auch niemand mehr rum. Einmal da. Oh. Oh, wüste Jetzt bin ich Szene niemand am mehr. diesjährigen 1. Mai. Schon wieder Oh. einer, der mit dem Auto ausrastet. Scheißdrecken, du. Oh ne. Oh. So! Ja, zum Glück ist das nicht echt. He? Ja, jetzt, wenn wir vielleicht gerade noch ein Missionchen anhängen, das ein bisschen 1. Mai-mässig ist. So, da sind wir mit der Mission Unterlagen über Flieger. Du musst mir noch einen Gefallen tun. Ein paar Dokumente, die mir sehr nützlich wären, sollen den Besitzer wechseln. Plane von Sicherheitssystemen. Darauf habe ich... Fuck! Egal. Wir machen eh alles. Unterlagen über Flieger. Sind wir denn hier gelandet? Und wo ist mein Chile den- Auto? Aktenkoffer. Wieso habe ich immer den traurigen Hure? Quad? Ist doch blöd. Haben wir kein Crewauto in der Ah, Nähe? da kann man nicht mal draufsteigen. Ich muss bestellen. Du hast immer noch deine Bullenschlagmaske an. Ja, ich weiß. Sie sind gerade ab. Nicht, dass mich stören, also. Ja, du Nicht falsch ganz rauf. Schulti, wo steckst? Der ist schon losgelaufen. Eine Heli bestellen. Heli, wo ist denn ganz oben? Ich weiß nicht genau, aber es ist nicht auf unserer Ebene, ich bin jetzt ganz unten. Jetzt Oh, schau fahren da, wir da hat so ein Männchen. Ein Luft drin. Männchen. Ist das, Ah, das ist ja schon, gerade ist das da. schon immer da gewesen? Ja. Schon immer und ewig. Ah. Das ist das? eine Baustelle. Ist das aber nicht die, die von oben musst? Ah nein, das ist eine andere, glaube Aber der Schulte hat, glaube ich, letztes Mal erklärt, wenn das Pfeil nach oben schaut, dann ist es ein Stock weiter oben. Ich. Aha. Guten Tag. Der hat Angst vor uns. Was redet dem Zeug umeinander? Ah, willst du da den Kran rauf? Der Implenio-Kran. Ah, ist zwar scheiße, oder? Wir müssen eigentlich Ah, da musst du Stegenhaus Ist das, wo du oberst rauf musst klettern? Ja, aber das ist Ja, doch ich irgendwie habe mal eine Heli anders. bestellt. Ja, Ich ist tu mal- gut. Ich tu mal den Kran raufklettern. Oh, Knot sein geiler Ass. Yeah. Jetzt könntest du mir gerade auf den Grind rauf. Wo geht's da hoch? Oh nein! Schon. Oh! Nee, und ich geht noch weiter, aber nein, nein. Oh, Ja, es ist immer geil, ein spontaner Selbstmord. Hab fast nichts verloren. Das ist ja komisch. Weißt du, mit dem Töff, So. du kannst irgendwie ein bisschen den Kopf anschlagen, dann bist du tot. Ah, nichts verloren an Leben. Aber da okay, irgendwie 30 Meter. Muss ich Das jetzt den Loch ganzen durch. Futz da raufklettern? Yes. Nee, Die du. ganze Schuld, du hast Futz. schon ein Heli. Ja, er landet gerade. Zuoberst oben? Ja. Oder neben dem Gebäude? Wir und auf der Straße. Okay. Also wir sind am Ich Kran. schau mal, ob es überhaupt ganz oben ist. Wo klettern. Bei mir zeigt Wenn es immer schon, kannst du mich auf der Hälfte holen kommen? auf und an. Kannst du einsteigen vom Kran? Ja, Ja, ich glaube, ich bin jetzt dann auf so einer Zwischenebene oben. Nein, ein bisschen gut, bin ich da, Ah, du kannst bin ich da glaub gar gefangen in nicht. dem Scheiße. Ah, Knopf, ist ja schon wieder da? Ja. Aha. Da kann man nicht da irgendwie über. Leck, ist das ein Gacki-Seich. Da müssen wir doch über gehen. Hast du nie können raus? Nein, haben wir einen Fallschirm an? Also vorher hat er einen ja bei mir angezogen, ich weiß aber nicht. Ich glaube schon. Weil sonst tue ich dann mal irgendwie. Ja, ich Ja, dann ist lieber mit nicht mehr so Schuld. weit. Ich habe einen. Hm? Ja, gut, ist zwar geil, mal Oh, es draufklettern. hat hä? hure viele Leute. Ah, das ist die, wo wir von der anderen Ich Seite sniper. gesnipert haben. Ja. Hey, wobei, ich glaube, Ja. von der Uhr lang, bis wir da oben sind. Ja, es geht ein Momentchen. Aber es ist auch mal lustig. Scheiße, ja gut. Das Ja, Geile ist, zum ja, du kannst Zuschauen ist immer wieder wechseln. Hey, ja, jetzt muss ich deinen Ass wieder anschauen. Ah. Mit X kannst du schneller klettern, hast du gewusst. Was mit X? Aha. Ah ja. Oh, geil. Ah, warum bist du so schnell wieder da gewesen? Ja. Ist super, dass man das erst zuoberst sagst. Denken sicher alle, wie alle, die schauen, ah, wieso drückt er nicht X, der Dödel? Ah ja, weil du mir nichts sagst. Ist mir immer alles vorenthalten. Oh, jetzt fängt es glaube ich an zu ballern da. Ja, ich bin schon dran. Mach, mach, mach. Wir haben sicher eine super Deckung auf dem Kranhaus. Ja, eben. Ich glaube, das war das Problem gewesen. Ich habe es, glaube ich, auch schon probiert vom Kran, aber ich habe es nicht geschafft. Lecke, hure Höhe. Ich habe schon ein bisschen Höhenangst über. Ja, voll. Mach. Schön. Oh. Kann sein. Das ist geil. So in der Hälfte. Oh, da hat es schon Leute. Ja, überall. Ja, aber das ist ja. Soll ich snipern? Oder Ich sehe aber gar niemand. Fallen gelassen. Ah. Das so ein Asshole. Aha. Weißt du, ich könnte mit dem Fallschirm dort unten reinfliegen. Leck, das wäre eine Show, du. Ey. Ja, aber ich würde ganz zugehen zuerst. Ich habe keinen Fallschirm. Nicht? Nein. Dann ist blöd. Gibst du mir rein? Ah, schau, da kommt der Maradona auch noch. Holt er uns ab. Oh. Ja, muss ich jetzt da über balancieren, oder was? Zuerst mal die Leute abballern. Ja, das geht ja auch nicht. Nochmal. Ja. Oder nein. Was? Ich komme nicht auf die Pfosten über da, auf die. Auf die roten? Auf die Pfeiler, ja. Ja, da schaffst du glaube ich eh nicht, aber du stirbst. Jetzt gehen wir mal ganz zu, dann tun wir schön runtersegeln mit dem Fallschirm. Das Ja, ah, du kannst ja nicht. Ja. Ja, du musst halt den Schutt dich abholen. Ja, das kommt sicher gut. Auf dem Kran kannst du landen. Oder ich Ah, nein, weißt du was? Da oben hat es doch Kran Fallschirm an mir, oder? Ah ja, stimmt. Aber nicht in der Mission wahrscheinlich. Ah, nicht in... Ja, nein, du. Ich weiss zwar nicht, ob da etwas blinkt sogar. Ja, da kannst du noch weiter ruhen. Ist ein Heuren. Da vorne hat es doch einen Fellschirm. Mhm. Ja, da jetzt natürlich nicht. So einen Gag. Schulte, kommst du mich holen da oben? Oh, der Knoten, Ja, ich kann probieren. Oh. Ja, das war nicht so gut. Oh. Ja. Ja, ich sehe die runterfliegen. Oh, Scheiße. Oh, nee, du. Ja, gut, ja. Ja, Schulte, vergiss es, doch keine nicht Liebe. Wo bist du? Oh. Ja, hast du den Koffer schon? Nein. Ah, okay. Hure geil, ich kletterst den ganzen Shit rauf und nachher... Ja, das stimmt. Kannst du nichts machen da oben? Kannst nicht oben auf dem Spitz oben. Kannst vielleicht besser landen. Ah, gut, landen nicht. Oder einsteigen. Nein. Kannst du nicht einsteigen, wenn ich so nebendran schwebe? Im Wasser ist es mal gegangen. Im Wasser ist es gegangen, ja genau. Ja, also ich bin ganz oben. Nein, nicht ab. Was machst du? Spectacular Szene da. Wenn das geht. Oh, nein! Es ist nicht weggegangen. Was macht er? Wie hast du das geschafft, drauf zu kumpen? Bist du tot? Ja, logisch. Lecker, so verkatzte Missionen. Aber ein bisschen Leiter raufklettern, so geil. Nein, du nicht. Ja, das nächste Mal mit dem Helikopter schneller. Ja, vielleicht wäre es noch gut als Hinweis oder so. Ja. Gut, ich habe zwar nie ganz durchgelesen. Ja. Schulti, was musst jetzt du machen? So? Ja, das Zeug da vorne klauen. Einen nackten Koffer klauen. Ein nackter Koffer? Ein nackter Koffer. Oh. Nackt, ja, die Folge muss ich auch noch schauen. Ja, nicht bewundern, wenn die gesperrt wird. Und ich habe sogar als Text noch deine nackte Titten oder irgendwie so ein Scheiß. Ja, irgendwie so, ist mir nicht gescheit aus dem Sinn gekommen. Wobei angeschaut hat sie fast niemand. Das ist noch komisch vielleicht. Vielleicht haben die Leute nicht gerne nackte Titten. Ist schon möglich. Komm Schulte, Raum auf. Rambo. Der John Schulte. Der Chris Rambo. Chris Mara der Rambo. Da ist ja gar niemand. Ah, schau auf dem Heli, hä? Du musst einfach einen Bullenheli schlagen. Einen Bullenheli abschlagen. Marco Cortez ist der Polizei Los Santos. Sag mal, der Sonnenuntergang. Aufgang. Aufgang. Ist nicht da. Ah nein, unten. Wunderbar. Was ist deine Aufgabe? Zum Lesters Lagerhaus bringen. Laster. Ja, das schaffst du. After the Lester. Laster. Blaster. Lester, der Lester. Ja, da kommt ja Ja, ein Heli. Land auf dem Dings, ne? Weißt du, ein Polizeiheli? Na, das ist ja normaler. Ein normaler. Ein normaler. Was will denn wir? Hast du geschafft? Ah, nein. Schön Very nice. Schulti. Ja, du. Ja, du. Also, Kran ist nichts. Nein, Kran ist scheiße. Ist zwar auch Das spannend. ist wirklich scheiße. Ja, nu. Dafür machen wir jetzt ein hure geiles Rennen heu. Jawohl. So, aber Ganz wirklich ohne geil. Paddel. Was ist denn das für ein Auch vom Bootsrennen? Scuba. Nee. Ja gut, das Zeigst ist du mir auch Seeungeheuer. Scuba an. Oh. Was ist passiert? Bist du wieder Das Leben rausgefallen? ist ein Strand. Winewood von oben habe ich noch nicht. Das Leben ist ein Strand. Mit Flugzeug. Ah, Flugzeug. Das habe ich schon. Ja, Winewood von oben ist auch okay. Ich kann vor allem nicht aktualisieren. Ja, machen wir Winewood von oben. Das haben wir, glaube ich, noch nicht, oder? Nö. Ist das ein Flugzeug? So. Also, Knot 13 Gold, Schulte 12 Gold, Jaco 8 Gold. Da muss ich ein bisschen Gas geben. Das Köpfle-Rennen. Wie heisst jetzt das Seich? Winewood von Oben. Winewood. Winewood von Oben. Winnetou. Achtung. Flugzeuge. Winnetou. Winewood von Hoden spielen. Können wir Flugzeug aussuchen? Ja, also haben wir. Wenn wir mal etwas Grösseres nehmen. Ja, wieso nicht, hä? Schamal oder. Oder der Duster. Was haben wir da? Der Schamal ist irgendwie noch geil, ne? Wollen wir den Schamal nehmen? Schamal, Aha. Mhm. denke ich. Schamal. Das ist doch von Slumdog Millionär. Kennen ihr wieder nicht, hä? Also, Ich nehme Flius. ich nehm den R Emo. R Emo. Ja. Fuck, weiß nicht, ob ich es noch geschafft habe. Und ich wette doch wieder mal auf mich. Mit meinen 8 Goldmedaillen. Kein Wunder, noch kein Stutz. Also. Oh, ich So. habe einen Vogelstrauß auf dem Flügel. Also, los! Ich habe Angst. Ich muss einfach schauen, dass der hure Schuld nicht immer vorne kommt. Oh, Ah, schon jetzt gestreift. So, weg Das da. hure von unten kommen, Zeugs, das geht mir doch auf den Pinselseil! Au. Nein, ey, es darf nicht wahr sein. Nein, Sehr schon wieder gut. Tschüss und alles am Arsch. Ja. Nein, ey, nein. Das ist ein Fuzzi-Gacki-Schnäbi. Ja, das Ghost-Zeug, das wäre wirklich mal langsam nötig. Gell? Alles nur immer wegen euch zwei. Vor allem beim Fliegen. So wird's. Ja. Ja, die Kollisionen während dem Fliegen sind wirklich nicht so realistisch. Kollersion. Kollisionen. Oh, die Kräne, du. ey. Das ist noch heikel. So, wo ist der nächste Punkt? Oh nein. Punkt. Schaupunkt. Oh, fucking Chilo. Ein bisschen vorausschauen, Jaco. Du Pfeifenkopf. Wie wär's mit Aufholen und so? Nicht. Hocken die nicht aufeinander? Nein. Nö, zum Glück. Noch nicht. Oh. Ich glaube, ich sehe euch blinken von weitem. Glücklicher. Schneeglöckchen, Weißröckchen. Du bist so konkret. Das Flugzeug Oh, das ist ist ja nicht unbedingt für die Piste gemacht. Heftig, ja. Das ist eben das Lustige. Ah, Mamma mia, du, das ist doch ein Hure. Jetzt stürzt sich dann wieder ab, oder? Hua, hua, hua! Hua! Oh, Müll. Leck, ist das eine verfistete Strecke. Was heisst eigentlich immer das verfistet? Was? Verfaustet. Ah, verfaustet. Verfustet? Da Nein, sind wir Checkpoint durchgeflogen, ohne verpasst. einen Fehler. Nein, hab doch die Fresse und schau auf die Straße. Oder auf die Luft. Machst eine Ehrenrunde. Ja. Nein, und wieder verpasst, ey. Nein, das gibt's nicht. Jetzt ist es vorbei. Wow, Hua, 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 hua. Hure geil. Hure, hure. Hua, hua, Euer hua. Call. Du, Schulti, was machst denn du? Zwei Ehrenrunden müssen wir zweimal den Checkpoint verpassen. Du willst Check überschlagen. Checkpoint verschlagen. Checkpoint. Oh nein. Ghost rennen, bitte im nächsten Update. Ja, scheiß Ghost, das machen wir nie. Mal, ja. So Pipifax-Zeug da. Musst jetzt die Wiederholung anschauen. Du hast mich einfach irgendwie in ein Loch runtergeschubst. Ja, du hast dich verkeilt mit mir. Ja, vergeilt. Ja. Du bist vergeilt. Ah, ist noch nicht fertig? Nein, zwei Runden. Ah, ich habe gemeint, du sagst schon am Ziel. Hast noch mal eine runde Chance. Ja, super. Ja. Das kommt gut. Ich sehe dich nicht einmal auf der Karte da unten. Ich habe eben das Tarnflugzeug. Der Schuld ist nicht Auf der Karte. schon wieder am Arsch. Du kommst auch nicht näher. Ja, also das Aufholen mit den Autos geht besser, hä? Ja. Ja, schon. Obwohl jetzt, Ja, ich bin ja ein Scheissdreck geflogen. jetzt hast du wertvolle Meter verschenkt. Ich komme oben dran. Ja. Ich schiesse dich ab. Ich will das Silber. Oh. Nein, du Sack! Nein! No! Nein! Ufe! Ah, du Lau! Jetzt bin ich voll in eine Villa reingetatscht. Oh, aber ist nicht viel passiert. Voll in eine Oh. Villa. Voll vor mir gespannt. Da gibt's- Ja, klar, ich bin ja auch vor dir. Ja. Abgeschossen hast Ja. Ihr schupft mich immer und nachher Eine Schipflege. schupfen beim Fliegen. Das. Oh! Nein! du. Super. Weißt du was, vielleicht sollten wir mal mit Strecke anschauen und dann ein bisschen wendigere Flüge aussuchen. Ja, ich weiß ja Macht's nicht. doch spannend. Mhm. Ja, mit dem ist ein bisschen eklig da am Fliegen. Wenn ihr es jetzt nicht beendet, was habt ihr denn für einen Rang? Ah, kommt es auf die beste Sieben. Runde drauf an. Aha, das weiß ich nicht. Nein, schon wieder verpasst. Verdammt nochmal. Jawohl. Das Silbermedaille. Jawohl. Jawohl, voll. Jetzt habe ich natürlich nicht gesetzt. Shaco 2, Knot 1, Schildi 3. Das heisst, Aber Knot hat 14. Das kehre ich nicht. Nochmal davor kommen. Knödelchen. 14 Gold, hey, das Sauhund. Schau, meine beste Runde ist 2 Minuten 33. Also ist, glaube ich, Ding schon recht, das Aufholen schon recht drin. Ja, wahrscheinlich schon. Ja, wollen wir abbrechen für heute oder wollen wir noch eins? Nee, ist glaub easy. Ich mach mal Feierabend. Feierabend. Also, wir sehen uns nächstes Mal. Ja. Bis dann. Adien. Tschaußen.